Ja, grüßt eich, liebe Leute. Ja, heute möchte ich euch etwas ganz Besonderes zeigen, nämlich meine Verteidigungswaffen, wenn plötzlich Einbrecher in meiner Wohnung sind. Und da ist meine Waffenkammer. Tratsch, und schon ist offen. Da hab ich genug Fleischmesser, da schaut her. Wenn ich damit zustich, blutet er wie Sau, der Einbrecher. Da, mittelgroß, groß, total scharf und spitz, der da, lauter Todespfeil. Wie's ausschaut, wie ein Riesenpaschiertes. Oh, was hab ich da noch drin? Wieder ein Fleischpfeil. So, schöne Fleischmesser und Brotmesser haben wir auch da, ja. Das ist mein Notdolch, ja. Wenn alles schon eingesteckt worden ist, sei es in den Gnack, im Bugel, in der Gurgel, vorhanden ist, die ganzen Messer von dem Gesindel, das, was mich berauben will, dann hab ich da mein bewährtes Brotmesser. Und da fahr ich rein, ins Herz. Oh, jetzt muss ich grad verschnaufen bei meiner wunderbaren Messer-Performance. So, was haben wir da noch? Ja, da haben wir natürlich auch noch liebe kleine, na, so Filetspießchen da, gell? Die tun auch weh, gell? Wenn du die ins Baucherl eingesteckt kriegst, dann, puh, ja, das ist auch ein Notbehelf. Die gute alte Hausschere. Schnipp, schnapp, und schon ist der Beil und der weg. Schnipp, schnapp, schnipp, schnapp. Und stechen kann ich da wieder dazu. Haha, fest, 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 ein ins Fleisch. Du Hund, du stiehlst mir nix. Was? Das war's? Ah ja, jetzt kommt's mir erst, wo ist denn der altbewährte Fleischlögel? Hier, guck mal nur, wo hab ich den da? Du, da muss ich, der Fleischlögel, das kann ja nicht sein. Der Scheiße. Den wieder mein alte weggeräumt, versteckt. Dass mer über den Schädel haut, wenn ich spät heimkomm. Der Scheiße mit der Fleischlögel. Leider nicht aufzufinden, meine Damen und Herren. Wurscht, da habt's mein Waffendepot ein bissel gesehen, gell? Schön, scharf und spitz, es tut weh den Einbrechern. Habe die Ehre, bis bald, bis Mitternacht.